lieber ein Onkel, der was mitbringt, als eine Tante, die ein Lied singt. Und in diesem Sinne hat die Frau Lubeck dieses Jahr gesagt, ich hätte da einen, das wäre der Guido Kanz. Man darf natürlich Witze miteinander machen und übereinander machen. Und das finde ich, das macht der Guido Kanz uns so toll vor. Und deswegen finde ich, ist das ein richtig toller Pate. Ach, Lachen ist super und man hat es gerade auch wieder gemerkt, Lachen befreit, das ist toll und das bringt auch Leute zusammen. Mir ist das ein großes Anliegen, mich für Kinder einzusetzen und ich habe hier ein tolles Zitat gelesen. Es ist normal, verschieden zu sein und das sollten wir uns alle aufschreiben und merken und mantraartig immer wieder sagen. Warum wir uns denn für euch entschieden haben, das hat mit diesem tollen Projekt zu tun. Schule gegen Rassismus, Schule mit Courage. Wir haben, glaube ich, ein buntes Bild hier an der Schule, so eine große Vielfalt. Und das ist für diese Schule, ich glaube, seit Bestehen eigentlich normal. Aber Menschen wie Sie, die an diesen Themen arbeiten, sind auch die Versicherung für unsere Gesellschaft, dass die Dinge am Ende gut werden, egal welche Menschenhasser auch auf die Straße gehen mögen. Also vielen Dank. Wir sind als Stadt völlig angewiesen auf solche Engagements. Und deswegen freue ich mich sehr, dass ich heute mit einem Preis bedacht werde, nicht alleine. Dass man merkt, wir sind nicht alleine, wir müssen nicht alles alleine machen, wir können auch zusammen stark sein, wir müssen zusammenhalten, dann klappt es auch. Ich engagiere mich für Schule ohne Rassismus, Schule mit Courage, weil ich glaube, das ist ein ganz, ganz tolles Projekt. Und das Tolle ist doch einfach, dass wir alle anders sind. Und das ist eben das Tolle. Vielfalt sollte man unterstützen. Und wir sollten Respekt haben voreinander. Und deswegen war es für mich gar keine Frage, sofort Ja zu sagen. Und ich bin im normalen Leben dreifacher Patenonkel und jetzt zweifacher Patenonkel bei Schule ohne Rassismus, Schule mit Courage. Und da bin ich sehr stolz drauf.